Hoi mitenand! Ich bin Nadine und heute möchte ich euch zeigen, was ich alles in meinen Koffer einpacke für die Geburt. Für unser Baby packe ich eine flauschige Decke ein und dann natürlich das Outfit zum Heimgehen. Dort habe ich einfach eine Strumpfhose, ein Body, Söckli, ein Strampler, ein Jäckli und noch ein Käppli. Sonst nehme ich für das Baby noch eine Käsesteinküsse mit, eine Medela-Schoppe, falls mit dem Stillen nicht klappt, und ein Nuki, falls nötig. Und natürlich auch noch ein Pack Windeln. Für mich packe ich Folgendes ein, und zwar mein persönliches Necessaire mit Zahnbürstchen, Zahnpasta, Deo und so weiter. Dann habe ich noch ein mildes Shampoo für mich. Dann habe ich noch eine Handcreme, Haargümmeli, ein Lippenbalsam und dann habe ich noch eine Brustwarzensalbe. Dann auch noch wichtig, die Surfbretter. Da gibt es aber auch viel im Spital von dort. Und dann auch noch die Stilleinlagen. Und dann noch für mich die bequemen Kleider. Ich habe darauf geschaut, dass es Kleider sind, die Knöpfe haben zum Aufmachen, dass das Stillen vereinfacht wird. Und einfach sonst bequeme Kleider, auch Unterwäsche, Schwangerschaftsunterwäsche, Still-BH, bequeme Hosen und bequeme Still-T-Shirts. Genau. So, jetzt machen wir den Koffer mal zu. Aber alles haben wir noch nicht dabei, weil für die Geburt brauchen wir noch. Das kommt dann in eine separate Tasche. Snacks. Ich habe hier ein bisschen Brezel, Äpfel, Farmer, ein bisschen Schoki und meine Trinkflasche. Danke vielmals fürs Zuschauen. Tschüss!